Hey Internet und YouTube, zurück bei Happy Wheels. Wie geht es euch, meine Schnuckis? Meine Sterne am Himmel. Ja, ihr seid meine Sterne am dunklen Nachthimmel, die mich erleuchten, die mich beleuchten, die mir, das kennen wir, trotzdem werde ich alle töten oder niemanden. Ja, das hat dir gefallen, ne? Ich habe mich selbst getötet. Das ist die Liebesfolge. Das ist die Liebesfolge. Ich verbreite ja heute auf Facebook und Twitter gerade so viel Liebe, was hervorragend ankommt. Manche sagen, ich schleime. Finde ich absolute Frechheit. Es ist unmöglich, diese komischen Schwerter hierzu. Dabei möchte ich nur Liebe verbreiten. Meine Kometen, die am Nachthimmel vorbeiziehen. Oh, der hat gesessen. Da hast du dich auch noch gebückt dafür. Oh, Santa. Keine kleinen Elfen mehr, kannst du machen. Ich weiß auch nicht, warum sich Santa mit einer Elfin paart. Um diese kleinen Elfen zu machen. Wann ist Elfen? Hat Santa Elfen? Nein, ich habe relativ viele getötet. Das reicht. Achso, wartet, hier gibt es noch Verstärkung. Okay. Wie, das war hervorragend. Und warum sind die alle so klein? Nee, das sind keine Elfen, oder? Elfen sind jetzt bei Herr der Ringe. Ach, verdammt, kenne ich mich aus? Mit Santa? Ich habe ihn noch nie persönlich getroffen. Mhm. Manchmal glaube ich, den gibt es gar nicht. Aber hey, wer weiß. Könnt ihr das Gegenteil? Könnt ihr mit Sicherheit sagen, dass es ihn nicht gibt? Ich denke nicht. Und auch wenn er eine Vorliebe hat für Ladies mit spitzen Ohren, wer nicht? Hallo? Wer nicht? Nee, ich würde auch. Wie hieß sie? Wie heißt die Schauspielerin bei? Ja. Okay, ich bin durch. Ja, Chuck Norris. Fuck, Chuck. Das reimt sich. Oh nein! Ich war doch so gut. Ah, hier gibt es. Hier geht es wieder rauf. Oh, gar nicht. Chuck Norris! Ich bin der Beste. Der Beste. Okay, das wird es ein bisschen... Ja, ohne Kind geht es gleich mal viel leichter. Oh, ich sehe die Zielflagge. War das nicht bei den neuen... Nee, bei den Hobbits, oder? Wie hieß die Schauspielerin? Den Lost mitspielte? Die hatte doch spitze Ohren, oder? Also, ich... ...habe einen Sieg. Und jetzt sagt mir noch einmal, dass ich nicht... Okay? Es geht nicht ums Aussehen. Okay, spitze Ohren, es hat was Exotisches. Jesus Christ. Gibt es hier irgendeine Elfenfrau, die zusieht? Im Verborgenen, in ihrem Reich? Und diese Happy Wheels folgen? Könntest du mir eine PN schicken? Vielleicht können wir uns kennenlernen. Ist es unrealistisch, dass eine Elfenfrau meine Happy Wheels folgen, sieht? Ach, don't waste to die. Ey, ich komme mit Miss Candy nicht so hoch. Doch. Vorliegen, das ist langweilig. Anderen Leuten beim Sterben zu sehen, ist ja ekelnd. Schau euch die Nachrichten. Escape the Box! Oh no, nicht sowas! Ahaha! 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 Wer hätte das gedacht? Niemand. Ich wusste, ich, also ich wusste es von Anfang an. Ich wusste es von Anfang an. Meine kleinen Sternschnuppen. So nenne ich euch ab jetzt. Gefällt euch das? Meine kleinen Sternschnuppen. Hallo, wer übergibt sich hier gerade in den Kommentaren? Ich bin davon nur nett. Wird man hier fürs Nettsein mittlerweile bestraft auf YouTube? Ist es einfach nicht mehr in? Ist es nicht cool, nett zu sein? Ich weiß nicht, was ich gerade getan habe, aber es war ziemlich... Oh! Ich lebe. Aber das ist eine kleine Elfin, die ich überfahren habe. Was ist... Mir steckt da irgendwo was drinnen. Spike Fall Pro! It's really long and hard. That's what she said. Lol. Versteht ihr? Versteht ihr? Versteht ihr? Wegen... ...da Pfanne... ...die man auf den Kopf bekommt. Okay. Wow, das war doppelt sexistisch, oder? Alter, war... Also, das war ja nur wegen dem Witz. Also, eigentlich war der ziemlich gut. Also, die Doppelbürtigkeit dahinter war ziemlich... Also, ja, es tut mir leid. Das war doch nur ein Witz, meine kleinen Sternschnuppen. Jesus Christ. Okay, das war ein bisschen zu Matsch. Perfekt. Nicht ganz. Perfekt. I feel it in my finger. Perfekt. Perfekt. Meine kleinen Sternschnuppen. Oh mein Gott. Ah. Ein Video voller Komplimente. Oh mein Gott. So viele Dislikes habe ich noch nie gesehen. Naja, jede Interaktion mit dem Video hilft. Pogo Jump. Matrix. Pogo Jump. Nee, Pogo Jump. Nee, Matrix. Yes. Oh! Love is in the air. Everywhere, look around. Oh shit, ich habe zu viel. Nee. Nur kleine Pupser. Jesus Christ. Ich bin ein Gott. Es tut mir leid, aber hey. Oh oh. Oh, mein kleiner Sternenstaub. Okay. Okay, okay. Yes, enough. Und go. Mhm. Und go. Und. Oh, der ist zu sch... Oh mein Gott. Dammit. Das war ein Win Was denn, was zum, ich hab gewonnen Vielleicht war das Absicht Throw yourself away Wartet Wartet, mir wird schlecht What the fuck You're good, super Best, ich bin der Beste Dankeschön, hier habt ihr es wieder, schwarz auf weiß Okay, ein bisschen Speed hier sammeln Das war irgendwie Schlechter gerade Gibt's hier ein Ziel? Muss doch, oder? Beim Pfeil am besten, oder wie? Geht das noch schneller? Ich glaub, das Kind ist noch weiter vorne gelandet Oh, nach oben setzen wir auch neue Rekorde Perfekt Ich hab keine Ahnung, wie weit's hier geht Ich nehm mir das als Win Impossible Challenge, das kennen wir, oder? Achso, hier rein, da hinten rein Das kennen wir Easy Oh no Ja, geht keiner rein That's what she said Da, der ist drin Er ist drin Er ist drinnen Mom Mom Er ist drinnen Danke, bis zu sehen Macht's gut I love you long time Tschüss